Doch, glaub mir. Du bist doch verrückt. Doch, glaub mir. Ich war der Einzige, der sich getraut hat zu springen. Warum so nachdenklich? Was ist denn? Weißt du, als ich dich das erste Mal gesehen habe? Wenn du wüsstest, wie schön du bist. Ach du. Ich liebe dich doch auch. Ich liebe es, dich anzuschauen. Genau jetzt. Ich... Ich brauche dich. Ich habe so ein Glück. Hör auf. Nein. Nein. Jetzt schau doch nicht weg. Versprich mir, dass du bei mir bleibst. Ich kann mir das gar nicht vorstellen. Einfach zu sein. Ohne dich. Ohne dich. Vielen Dank.